Die Farben der Abenddämmerung, die Farben des Herbstes. Es ist das Sonnenlicht, letzte Sonnenstrahlen, die durch die Gassen und Straßen dieser Stadt ziehen. Fließend mit dem Wellengang des Lebens, so fließen sie dahin. Im Dämmerlicht begegnen wir uns mit den geöffneten Augen der Seele. Das Leben und die Welt schaumt, Wortbau, Kunst, Traumarchitekten. Im Vers Bildgewebe, schaue auf, dir Realität ins Auge und lebe. Lebe all das, was dich ausmacht, denn du bist die Kraft und ein Teil der Schöpfung. Schöpfe aus deinem inneren Kreativitätsfluss. Im Dämmerlicht begegnen wir uns mit all den Farben des Herbstes. Rote Walnussblätter, deine orangefarbene, selbstgestrickte Wollmütze. Endlos blau ist der Horizont. Es zeigen sich vereinzelte, rosa Wolkenfetzen. Sprich mit dem Abendlicht. Lass dich inspirieren. Sprich, sprich mit dem Morgenlicht. Letzte Sonnenstrahlen wandern flanierend durch die Gassen und Straßen, bis sich allmählich die Nacht über das weite Land legt. Aus einem Schornstein steigt Rauch rauf. Wir radeln durch den Nebel. Wir spazieren zwischen den Weinträden. Die Blätter fallen. Die Blätter fallen und werden fortgetragen vom Wind. Die Nacht legt sich über das weite Land mit einer sanften Melodie. Erschlief dein Lied in allen Dingen. Entdecke die Sinnlichkeit mit den Farben, den Farben des Herbstes. Glömt HavensLich. Die Blätter 오늘 mit dem Job SAP Music. Erschlief dein Liedsonymitglomer. Misere David Lieds, rototototototototon Savior. Schlag wennsäge.